Jo, der Emil, mein Kumpane, der hat oft eine riesen Fahne. Und beim Peter sag ich euch, ist es meistens auch ganz gleich. Jeden Tag zehn Liter Bier, so viel saufen halt nur wir. Fünf Liter I, fünf Liter R und es wird da immer mehr. Jo, wir zwei sind sauf Kumpanen und sind stolz auf unsere Fahnen. Der Emil, der ist echt kein Schwitzer. Er trinkt jeden Tag zehn Spritzer zum Bier dazu. Versteht sie wohl, weiß es war dir schwul. Ah, die Schnäpse und Liköre, geben sie bei uns die Ehre. Und ohne Whisky, ohne Wein, können wir schon gar nicht sein. Jo, wir zwei sind sauf Kumpanen und sind stolz auf unsere Fahnen. Ja, wir trainieren schon mit Kanister, unserem alte Saufminister. Der B, der Chef und ich, der Bütze, weil wir zwei sind einfach spitze. Und bei der Wahl zum Biermacheron, sitzt ihr auch ganz oben am Traum. Das Duplinsteht ist eh klar, weil die Wüt ja jeder noch. Jo, wir zwei sind sauf Kumpanen und sind stolz auf unsere Fahnen. Aber, nicht nur im Saufen sind wir spitze, wir haben auch die besten Witze. Beim Peter B und Emil B, da läuft halt ein Molzer Schmäh. Doch ohne Alk tun wir nur so dann. Und dann brauchen wir was zum Brudern. Aber sehr oft im Suff, kehren wir ein ins nächste Puff. Jo, wir zwei sind sauf Kumpanen und sind stolz auf unsere Fahnen. Wir sechs, wir haben viel Spaß und renn ungeniert an Schaß. Wir tun saufm Loch und stünden und auch jeder Frau zu binden. Was wir machen ist nicht leicht, dürfte sein und gar ganz leicht. Doch mit meinem Freund, dem Peter B, funktioniert halt jeder Schmäh. Jo, wir zwei sind sauf Kumpanen und sind stolz auf unsere Fahnen. Peter B und Emil B, flasche auf und schmäh, ole. Peter B und Emil B, flasche auf und schmäh, ole.